Was geht ab, meine lieben Freunde? Ihr seht Rap-Taste. Heute geht es um die neue Single von Mero. Diesem Jungen scheint derzeit einfach alles zu gelingen. Der gerade mal 18-jährige Newcomer Mero feiert gerade Erfolg nach Erfolg und kann sich seit heute mit zwei der wichtigsten Deutschrap-Rekorde überhaupt schmücken. Erst heute Morgen brach der Rapper aus Rüsselsheim den großen YouTube-Rekord von Capital Bra. Capital Bra Single Melodien konnte letzten Sommer rund 2,5 Millionen Klicks innerhalb von 24 Stunden einfahren und damit völlig neue Maßstäbe besetzen. Mero übertrifft diese Zahl mit Hobby Hobby spielend und kommt auf 3,1 Millionen Klicks nach 24 Stunden. Neben dem Rekord auf YouTube hat sich der junge Rapper heute auch noch die zweite wichtigste Bestmarke gekrallt. Vor einer Woche brach Shindys neue Single mit 1,9 Millionen Streams an einem Tag den bisherigen Rekord von Capital Bra. Mero legt mit Hobby Hobby erneut einen drauf und kommt nach 24 Stunden auf unglaubliche 2,6 Millionen Streams. Diese Zahlen sind nicht von dieser Welt. Und als wäre das alles nicht genug. Vor wenigen Stunden hat Mero die Marke von 1 Millionen Followern auf Instagram überschritten. Das sind gleich 3 hervorragende Nachrichten für den 18-Jährigen an nur einem Tag. Was meint ihr dazu? Schreibt uns eure Meinung in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen hoch und ein Abo da. In diesem Sinne bis zum nächsten Mal bei Rapptastisch. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.